ist nur mit Rap passiert? Nur noch dämliche Phrasen, so viele Alben, doch so wenig zu sagen. Was ist nur mit Rap passiert? Nur noch Drecksmelodien, die den schlechten Text überspielen. Was ist nur mit Rap passiert? Guck, sie reden von Marken und profilieren sich mit dem, was sie tragen. Was ist nur mit Rap passiert? Das hat. Okay, let's go, Leute. Die schlechtesten Deutschrap-Lines, Volume 4. Es geht weiter, wir gehen weiter rein da. Let's go. Schlechtesten Deutschrap-Lines, 04. Warum wir sie so behandeln, sie wollen es nicht anders haben. Ist wie in einer Steppe, wo zu viele Schlangen grasen. No. Wo zu viele Schlangen grasen, Junge. Wer hat nicht schon mal ein paar Schlangen grasen gesehen? What the fuck? Das ist ein bisschen unangenehm. Warum wir sie so behandeln, sie wollen es nicht anders haben. Ist wie in einer Steppe, wo zu viele Schlangen grasen. Aber er hat hier auch einen Rechtschreibfehler drin. Boss Explosive, was ist denn da passiert? Wo zu viele Schlangen grasen? Gleich doppelt falsch hier oder was? No. Ein melancholischer Beat. So eindringlich. Perfekt für tiefgründige, gar persönliche Zeilen. Ja, Mann, das wäre mein es Ding. Es ist Vendetta. Dieser Junge hat Fame. Deine Mama macht öfter Sandwich als bei Subway. Ah, Stimmung gekillt, Junge. Ah, schade, Mann. Beat war schön. Ja, aber das ist halt Bushido-Move, Alter. Das ist halt der Bushido-Move. Egal, was passiert, Digga. Die Mutter wird genommen, ja. Und ich glaube, er hat es genauso wie in den anderen Folgen wieder so delivered, dass man denkt, Junge, du hast alles zerstört, Digga. Vendetta, dieser Junge hat Fame. Ja, das meine ich. Das war letzte Folge, habe ich das auch schon gesagt. Wie er das betont, ne? Es ist Vendetta, dieser Junge hat Fame. Deine Mutter macht öfter Sandwich als bei Subway. So, dass man, ah, Bruder, alles geregelt, Junge. Mama alles macht öfter Sandwich als bei Subway. Du lebst am Schrottplatz und schlägst gegen den Boxsack. Auf der Bühne beißt sich einer Fledermaus den Kopf ab. Was ist denn mit Echo los? Was ist denn mit... Warum will er einer... Echo! Nicht machen! Dieser Blick dabei. Ah, Junge. Wegen Ossi Osborn. Ja, aber er, Junge? Der Echo? Ich weiß nicht. Banause. Wieder angerannt, du kleiner Sklave. Dein ganzes Leben ist ein Popel in meiner Nase. Nigga, I'm fighting to come up with motherfucking compliments, nigga, for this garbage. Junge, Alter. Eigentlich, also das Lustige ist, die Line an sich, dein ganzes Leben ist ein Popel in meiner Nase, würde ich auch sagen, okay, kann man so als Zwischenline so reinkicken. Aber diese Pause dazwischen. Dein ganzes Leben ist ein Popel in meiner Nase. So die Pause macht's noch geiler irgendwie, Alter. Guck mal, so, die Pause, die macht die Line so besonders. Komm nicht wieder angerannt, du kleiner Sklave. Dein ganzes Leben ist ein Popel in meiner Nase. Oh, Junge, Alter. I'm fighting to come up with motherfucking compliments, nigga, for this garbage. Die Straße wird beleuchtet, Dolly mit Blaulicht. Wenn dir einer Bruder sagt, Bruder, vertrau nicht. Can you say that again? Wenn dir einer Bruder sagt, Bruder, vertrau nicht. Aber ey, jetzt könnte man richtig deep werden. Jetzt könnte man so deep-mäßig so interpretieren, dass man so meint, Junge, du darfst auch mir nicht vertrauen, was ich dir sage. Weil auch ich ein Fremder bin, bild dir deine eigene Meinung mäßig. Vielleicht war es so gedacht. Oder? Könnte man so interpretieren. Und wenn nicht, dann war es sehr unglücklich gewählt. Deswegen werde ich das jetzt gutwillig so auslegen. An dieses Level kann sich keiner von euch hier ranwagen. Das ist krank, wie wenn 1000 Leute Fieber kriegen. Die Line ist scheiße, wie wenn 1000 Leute kacken. Oh, Junge. Oh, Junge. Das ist krank, wie wenn 1000 Leute Fieber kriegen, Alter. Ah, Dieb, Alter. Dieser Einspieler, Junge. Es ist krank, wie wenn 1000 Leute Fieber kriegen. Die Line ist scheiße, wie wenn 1000 Leute kacken. Hass, Sugar, manches ist Jungle, nenn ihn Boomerang. Ich blas die Hose auf und boom, Shakusa, Uber, Bubermann.
Was? Er war doch letztens schon mit dieser Gurkenline da drin. Hass, Hass, Sugar, mein Shit ist Jungle, nenn ihn Boomerang. Ich blas die Hose auf und boom, Shakusa, Huber, Bubermann. Was? Husch, Husch, Sugar, mein Shit ist Jungle, nenn ihn Boomerang. Ich blas mich rosa auf und boom, Shakusa, Huber, Bubermann. Hä? Aber warum bläst er sich rosa auf? Hä? Ich finde die Videos auch krank lustig, aber einige in Social nehmen das echt zu ernst. Ist doch normal, dass man Shitlines... Bruder, weißt du, was für wacke Lines ich in meinem Leben schon habe? Natürlich. Da muss man natürlich auch über sich lachen können. Ne, das ist ja hier kein Serious. Ich glaube nicht, dass das hier irgendjemand ernst nimmt. Oder? Lach nicht über seine Träume. Jeder wie er will, okay? Jeder soll sein Leben leben. Seite meine Albo schreien, Chianonen, Chianonen, Klick, Klack, Bang, Multimillionär vor den Komma, sechs Stern. Nach dem Komma? Nee, hä? Vor dem Komma, sechs Stern? Was? Das sind 100.000. Okay. Nee, vor dem Komma. Ja, da fehlt noch eine Null. Finde ich nicht gut, wie du ihn verurteilst, weil er ein rosa Huber-Bubermann sein will. Er darf das. Junge, jeder soll seinen Traum leben. Hier zum Beispiel war es jetzt so, da hat mich dieser musikalische Aspekt fast noch mehr abgefuckt als die Line. Ist halt gar nicht meine Mucke. Ne, das ist halt so... Okay, aber ist ein anderes Thema. Du tust so, als hättest du Ober wie Cash. Mehr Kohle als ein LKW voller Kohle-Briketts. Ich vögel. Hä? Du tust so, als hättest du oberviel Cash, mehr Kohle als ein LKW voller Kohlebriketts. Weil er jetzt Kohle mit Kohlebriketts sagt quasi. Also als wenn ich so sage, du hast einen krassen Knall, denn ich flow wie ein Wasserfall. Oder was ist jetzt das Problem? Er nimmt halt diese Kohle doppelt. Ja, meine Güte. Ja, okay, das, okay, verstehe. Ich vögel, viel mehr als Vögel, ihr Vögel und Pöbel. Pöbel und Pöbel und Pöbel. Das ist so geil. Ich vögel, viel mehr als Vögel, ihr Vögel und Pöbel. Pöbel und Pöbel und Pöbel. So geil, Alter. Ey, so nice, Mann. Oh, manchmal denke ich mir so, genau diese... Ey, einfach da sitzt, einfach schreiben, Junge. Einfach schreiben, scheißegal. Scheißegal, wo der Reim ist, Junge. Scheiß mal auf Silben, scheiß mal auf... Egal, einfach raushauen, Mann. Ja, du hörst den Beat, Alter, ich vögel viel mehr als Vögel, ihr Vögel und Pöbel, Pöbel und Pöbel und Pöbel, Junge. Oh. Vor allem lässt er schreiben und ist trotzdem wack. Ja, wobei, ich weiß gar nicht, von wann dieser Song ist, bin ich ganz ehrlich. Keine Ahnung, welcher Song ist denn das? Wie alt ist es denn? Oh, Junge, Alter. Ah, geil, Alter. Pöbel und Pöbel. Oh, Mann, Alter. Der Bushido, Alter. Ah. Ich finde immer ein würdiger Abschluss, der Bushido. Wir sind Gamer, wir zocken jeden Tag von Formel 1 über Tekken bis zu GTA. Wir sind Gamer, es wird gleich gezockt, egal ob Sony, Nintendo oder Microsoft. Wir sind Gamer, ja wir lernen schnell, scheiß mal auf Cheater, Camper und RTL. Wir sind Gamer und weil ich selber bin, gibt es diesen Song aus dem Grund, dass wir Gamer sind.